Hallo liebe Sarah, lieber Marc, ich möchte euch recht herzlich viel Glück wünschen zu eurem 5-jährigen Jubiläum bei Terra Kids, aber auch meinen allergrößten Respekt aussprechen dafür, dass ihr Kindern, denen es nicht so gut geht, dass ihr sie glücklich macht, dass ihr euer volles Herzblut da reinsteckt, obwohl ihr selbst schon viel zu tun habt. Großer Respekt dafür, Menschen wie euch, gibt es viel zu wenige, macht weiter so, auf die nächsten Jahre, bleibt so wie ihr seid. Liebe Grüße, euer Felix.